So, hier ist wieder das Arbackel mit einem neuen Spielchen. Und zwar Chip'n'Chap, die Ritte des Rechts. Wie sie auf Deutsch hießen, auf Englisch heißen sie Chip'n'Vale. Die Rescue Rangers. Und ich nehm Chip, einfach weil er einen Indiana Jones-Hoot auf hat. So. Blümchen sammeln, rumspringen, Kisten, äh Quatsch, Kisten werfen. Äh, Gegner platt machen. Das ist das Spiel. Ah, mit dem Ding kann ich ja gar nicht so hoch springen. Schweinerei. Betrug. Luken und Betrug. So, boing, boing, ah, hoch, so. Zack, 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 da bin ich wieder so. Boing, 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 boing. Nächste Bulldogge. Sumi. Hieß du Sumi? Ich glaub ich hieß, ich hieß doch Sumi, diese Fliegel, oder? Diese seltsame, mysteriöse, grüne Fliege. Ah. So. Weiter hoch. Noch weiter hoch. Noch weiter hoch. Noch weiter hoch. Ach ja, wie viele Sonntagdammetage hat man auf? Wo lief die Sera? Nummer ZDF oder so? Äh, verbracht sind, sonst hat sich die Sera eingeschaut. Oder auch nicht. Ich jedenfalls hab's getan. Äh, hab's getan. Und, äh. Das haben wir auch nix gebracht, aber ist auch egal. Oh, das war knapp. Über das Vieh springen hier kommt die Satellitenradarschüsse, Hildingsbums. Mäuse ausweichen. Ah, jei, jei. Oh, stapeln. Lustig. Plup. Da ist doch was drunter. Das rieche ich doch. Oder auch nicht. Käse und, äh, wie hieß der? Hieß der Samson? Nee, der hieß doch nicht Samson. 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 Ja, Samson, Samson hieß der bestimmt nicht. Ich weiß es nicht mehr. Wer's weiß, schreibt in die Comments oder benachrichtigt mich auf andere kommunikativer Weise. Ich würd's gerne wissen. Erster Boss besiegt. Äh, das schreckliche Besenkammermonster. Und Blümchen und Sterne sammeln. Juhui. Die fette Katze. Er tricked you, bla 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 bla. Äh, ich nehm B. Bahocker. Und eine Nuss, ein Nüsschen. Denn wir alle wissen ja, dass Eichhörnchen, ich sag einfach mal, das sind jetzt Eichhörnchen, glaube ich. Oder? Was soll das sonst sein? Äh, A und B Hörnchen. Dass A und B Hörnchen, äh, Eichhörnchen sind. Oh, die lassen die grüne Party abgehen. Okay. Will ich wissen, was das ist? Ich weiß es nicht. Wer's weiß. Ne? Oh, ja, hier. Auf die Dinger springen, dann geht das Wasser aus. Warum das da von oben runter fließt und dann ausgeht, ich weiß es nicht. Ist eigentlich auch nicht relevant. Ich kann noch ein paar Blümchen sammeln. Ich weiß ja nicht, was mir das bringt. Weißt nicht so, wie die Münzen... Das Münzen-Äquivalent, äh, von Mario. Wer weiß das schon so genau? Irgendeiner bestimmt. Jemand, der's weiß. Ne? Comments, etc. Na, Nüsschen. Denn ich mag Nüsschen. Ui, ah. Ui, oi, oi, oi. Double respawn. Und ein P-Fläschchen. Was ist das P-Fläschchen? Was bringt mir das P? Äh. Okay. Ach! Damit kann ich aber mit schweren Objekten ganz normal... Ganz normal... Hoho, das ist aber gewitzt. Das ist aber gewitzt. Ich gebe der Alarm. Und runter und rein. Endboss! Zeit! Braumenschiff kaputten. Ah! Da will ich den Viechern ausweichen. Na komm, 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 komm. Na. So, besiegt. Besiegt! Zone B, klar. Mach dich bereit. Go. Über oben lang. Oh, extra Leben. Cool. Ich will nach D. Mach jetzt mal nicht jedes Level. Ich, äh, mach das schnellste, bis dann, bis wir dann am Schluss angekommen sind. Weil, äh, so aufregend ist das Spiel jetzt auch nicht, dass man da jedes Level zeigen muss. Ich meine, es ist immer dasselbe. Im Grunde genommen. Viecher rennt durch die Gegend und, ah, das war knapp. Boing, boing, danke. Ist vorbei, das? Döp, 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 döp. Ja, ja. Nintendo-Disney-Umsetzungen. Alte Freunde. Extra Life. Zack, schau ich an. Da kann ich unten durch. Wer mag Extra Lives nicht? Das liebste Zeichen ist doch das Ein-Up. Oh, fahre ich mit der Bahn? Nein. Oh, die bösen, äh, Kanicke. Die den Teppich auf, äh, aufwerfen. Auf Wulsten, auf Dingsen. Da kommen die Streithelde. Oder so. Ah, ausmachen. Au. Teilweise ist die Hitbox wirklich, äh, pervers groß. Ausmachen. Und Nüsschen einsammeln. Nächstes Level. Boing, boing. Oh, Stern. Egal. Wir halten nicht für Anhalter. Boing. Boing. Da gehe ich kaputt an so einer Scheiße. Das gibt's doch wohl nicht. Da verliere ich ein Leben an so einem Mist. Das kann doch wohl nicht angehen. Ach, diesmal nehme ich den Stern nicht mit. Oh, Mann, oh, Mann. Hauptsache erst mal Leben verlieren. Herzlichen Glückwunsch. Hier ist doch was drunter. Das rieche ich doch. Das sehe ich doch mit krankem Auge. Dass da nichts, absolut gar nichts war. Ja, Chip on Chip. Die Ritte des Rechts. Äh. Das Spiel mit Milliarden Kissen. Wer sie mal gezählt hat, kann man immer nur Comment schreiben. Hehehe. Nein, da ist nichts. Oh, da bist du ein Robot. Ich muss die, ich glaube die Dinger da treffen. Die Lust. Ja, das war klar. Ja, ist es denn jetzt? So, danke. Jetzt bin ich da drunter. Yeah. Danke für eine genaue Kollisionsabfrage, Capcom. Oder Konami? Capcom, ne? Ah, das war zu hoch, danke. Ah, noch getroffen. Ach, wie in der Träne sinkt das blaue Ding zu Boden. Ich bin mal wieder oben lang. Ich habe wieder Glück. Geil. Was sollte immer oben lang gehen? F. Was ist alles runter? Blumen. Warum, ob ich immer diese blöden Blumen sammle? Ah, Jump'n'Run Spaß ist schon was Feines. Die Kisten ändern die Farben, wenn ich sie aufhebe. Coole Sache. Ich bin ein Zauberer. Ohe. Ein magisches Zauberer. Ein magisches Blumen sammelendes Zauberer. Ja, so leicht, lass mich nicht veräppeln. Nüsschen! Mag Nüsschen nicht? Ui! Kann ich gestern eigentlich abkriegen? Ich weiß nicht, aber... Hohoho! Ein Magic-Nüsschen! Oh! Hohohohoho! Oh, das war so aufregend, dass ich mir gar nichts sagen konnte. Level geschafft! Kein Boss! Das ist auch was Feines. Aber ich geh wieder oben lang. Gucken, ob oben wieder das Ding drin ist. Nein! Krass! G! G! G für Gold! Ja! Welches Kind mag das nicht? Glücksspiel! Das Eichhörnchen von heute hat immer eine Kiste dabei. Um sich auf böse Salamander mit Hüten zu werfen. Oh, ich bin auch ein Eichhörnchen, das auch ein Hütchen aufhat. Oh! Doppelstern! Ah! Ah! Innsmewana verschwunden. Auch gut. Dann bleibst halt oben. Da! Mist! Mist! Jawoll! Football-Renos! Pi! Pi! Woh! Das war's.